Hallo! Ich habe mal auf Snapchat gefragt, mit welchem YouTuber soll ich drehen? Und ganz viele haben gesagt, Kelly Mrs. Wheeler. Und hier aber ist auf Platz 2 war Julian Bam. Nilam. Und dann auf Platz 3 kam aber tatsächlich Rezo. Hier ist er. Wir haben gerade schon ein Musikvideo für seinen Kanal gedreht. Und für meinen Kanal dachte ich mir, machen wir mal eine musikalische Challenge. Weil du bist ja musikalisch. Ich muss auf jedem Channel irgendwie immer musikalische Challenges machen. Aber deine habe ich noch nie gemacht. Hast du mal lieber Babybrei-Challenge gemacht? Nee. Also, ganz einfach. Wir bekommen Worte vorgelesen, wem als erstes ein Songtitel dazu einfällt und der, man muss den Song also dann auch singen. Titel oder kann es irgendwo in den Lyrics vorkommen? Nee, das war schon wieder falsch. Das habe ich neulich mit Joey gespielt, fällt mir gerade auf. Echt? Genau die gleiche Challenge. Ist mir jetzt gerade erst eingefallen. Aber das ist eine sehr coole Challenge. Du sagst gar nichts. Hallo Joey. Ja. Das ist jetzt ein bisschen unangenehm. Hatte die Leute auch auf Twitter danach gefallen? Nee, die haben wir uns ausgedacht. Und dann okay. Der Dylan hat sich die dann ausgedacht. Das ist ein ganz anderes Spiel. Ist ein völlig anderes Spiel. Auf ja. Jeden Fall, wir bekommen Worte und wem als erstes einen Song dazu einfängt, der muss den dann singen und der ja. Bekommt einen Punkt. Erinnerst du die Challenge schon gemacht? Ja, bei mir ist cooler, oder? Bestimmt. Bei dir ist cooler, ja. Leberkäsebrötchen. Was ist das für ein Scheiß? Es gibt doch keinen Song mit Leberkäsebrötchen drin. Doch. Nein, das ist nicht so eine Sache. Natürlich. Leberkäsebrötle. Ja, Brötle ist was anderes als Brötchen. Ja, tatsächlich. Sonst, stimmt, hab ich verwechselt. Okay, Tattoo. All these tattoos in my skin, they turn you on. Das ist, Du weißt nicht mal, was es ist. Orna von Ty Dolla Sign. Oh. 1-0. Achtung. Cocaine. Also, es gibt safe Songs. Es gibt Songs einen Song, der heißt Cocaine, da ist... Die Hook Cocaine von Eric Clapton, beziehungsweise von Cream, ganz vorher, wo Eric Clapton gespielt hat. Und dann, naja. Ja, Punkt geht an dich. Bier. Geh mal Bier trinken. Bis zum... ich als Bayer, ich muss da wahrscheinlich muss den Punkt nach Hause holen. Pass auf, ich spiele einen Song und du kannst ihn raten, okay? Mhm. Achtung, dann kriegst du einen Bonuspunkt. Alle meine okay, du kriegst keinen Bonuspunkt. Ich muss einfach das Lustigste vorlesen, sorry, aber ich haue meinen Penis mit der Eichel auf ein Holzbrett. natürlich, der Klassiker. Der das war Beethoven. Wenn man solche Follower auf Twitter hat, ne? Das ist wirklich dramatisch. Oh, weißt du, was wir hätten machen müssen? Was? Wenn man wir was weiß. Spielen sollen, ja. Irgendwie so ein Geräusch machen müssen. Ich hab den und du hast irgendwo einen hohen. Okay. Nacht. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft. World. We are the world! We are the children! We are the ones who made a brighter day! Ich habe als erstes gebuzzert! Wir schauen uns die Recap an. Ich habe als erstes gebuzzert. Das ist mein Punkt. Spaceship. Steig ins Spaceship, flieg ins Erdenleben, Brother. Das gibt's nicht. Doch, von Dad Adam? Steig ins Spaceship, flieg da ab, Erdenleben, Brother. Natürlich. Hä, was für ein Song ist das? Das ist einer. Von NSYNC gibt's auch Spaceship Cowboy. Und vor dem Hintergrund, dass ich den Text gerade wirklich nur zu 0,5% kannte, geht der Punkt an dich. Ich weiß nicht mehr, ob mein Song überhaupt stimmt. Dad Adam Spaceship. Dad Adam, das Spaceship macht. Das gibt's auch, aber es gibt auch auf der Chrome EP war schon ein Song drauf. Das ist Chrome EP. Nein. Nee, Hydra. Was geht bei dir? Ich dachte, du bist ein Fan. Bin ich auch. Offensichtlich nicht. Jump. Jump! Die neue deutsche Welle! Jump! Don't try to compare us to another man. Kennst du den Remix von früher? Ja, das ist, aber das meins war original. Weil wir aber jetzt wieder schneller, wir müssen wieder recap. Ich glaube, es war wieder gleichzeitig, im Ernst. Jump! Die neue deutsche Welle! Außerdem habe ich den längeren Stock. Sunshine of your love! Like ice in the sunshine! Mein gibt's aber auch. Echt gibt's? Ja, das war auch Eric Clapton. Ich weiß nicht, wieso ich gerade auf Eric Clapton Songs komme. Doch, es gibt wirklich von Cream, da hat Eric Clapton gespielt. Mehr. Mehr im Sinne von mehr oder mehr? Also mit H oder ohne? Ohne. Ich hab mich angeguckt. Also mit Doppel-E. Ja, ja. Oder einfach ohne H. Es gibt auch sicher einen Grönemeyer-Song, irgendwas mit mehr, habe ich das Gefühl. Er ist Mensch, weil er lebt und weil er stinkt und weil er ins Meer geht. Haben wir jetzt eigentlich auch mit englischen Worten? Mehr. Nee, ne? Ja, können wir auch machen. Where are you now? Atlantis. Under the sea. Under the sea. Scheiße. Ja, wir haben gesagt, under eine Übersetzung. Under the sea. Under the sea. Schön gesungen. Achtung. Baby. Baby, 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 baby
war da als erstes? Candy. I take it to the candy shop. Ah, ah. Warte, lass ihn singen. I take it to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go hit girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa! Ein bisschen Jamaican Flair, ich weiß nicht, ja, wo das herkam, aber... Keep going till you hit the spot. Auch ein bisschen Indian Accent. Sache politisch okay, korrekt. Okay, ich bin dabei. Dance. Just dance, gonna be okay. In the cracker bay. Warte, ich bring noch was Lustiges. Ich werde ein Video aufwerten. Noch mehr aufwerten? Die hatte ich noch nie in einem Video. Was ist das? Singende Noten? Ja, nimm mal. Ich muss hier drücken. Hm. Ey, das klang gerade wie so ein... Das ist ein Rap-Song. Sie sagt, der Weiße würde aussehen wie ein Spermium. Stimmt das? Sieht ja der Weiße aus... Was? Finde ich voll nicht. Ihr Frauen, ihr habt keine Ahnung, wie Spermien aussehen. Das ist der Buzzer. Ja, aber meiner geht nicht. Oh. Ja, perfekt. Lonely. Lonely, I'm so lonely. I have nobody. Freedom. Freedom! Ah, fuck! Das ist immer friendly. Du blöde Sau, du weißt gar nicht, was das ist. Oh, Freedom! Und von wem ist das? Pharrell gibt es einen Song, der ist auch Freedom. Aber der geht nicht so. Doch. Das, was du gesungen hast, ist irgendein scheiß 90er-Song. Irgendwie. Ja, von Freedom. Guck mal, was für ein Song. Das ist der Song. Das ist Freedom, Freedom, where are you? Das ist Beyoncé, den habe ich gemeint. Genau. Wein. Summer wine, strawberries, cherries, and these things. Alle meine Zuschauer werden jetzt so enttäuscht von mir sein, die mit dem Weintattoo. Hat den ja Punkt nicht mit nach Hause. Die mit dem Weintattoo. Das wird mein Song übrigens, die mit dem Weintattoo. 2018. Watch out. Haus. Welcome to my house. Von Flow Rider. Welcome to my house. Galaxy. Ihr könnt in die Kommentare schreiben, was es mit Galaxy gibt. Ja, die googeln halt jetzt Galaxy Lyrics. Crazy. Crazy, crazy, right now your love's coming. Ich bin so crazy right now. Ich wollte erst irgendwas anderes singen. Oder ich wollte zuerst Daniel Kübelberg singen. You drive me crazy. Aber das habe ich schon bei Joey gemacht. Schau doch bei Joey vorbei und vergesst nicht auch, mich zu abonnieren. Love. Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you. Peace. Peace. Peace up, A-Town. Alter! Okay! Asha. Angel. I'm loving in angels instead. And through it all, she offers me protection. And what if I wanted to take me? Boyfriend? If I want your boyfriend, I'll never let you go. Can't take me, but I had it on Ich hatte Dings. Hey, girl, let me talk to you. If Dings. I was your boyfriend, never let you go. Alle Believers. Song, der gibt's doch auch. Girlfriend heißt der. Hey, hey, you, I don't like your girlfriend, ach, no stimmt way. But boyfriend, girlfriend, heutzutage. Heutzutage ist das doch alles egal. Ja, vielen Dank, dass du mitgemacht hast. Schaut unbedingt auch bei Reese auf dem Kanal vorbei. Ja, wir hatten sehr, sehr viel Spaß. Mit vier Akkorden ganz viele Songs gespielt. Gebt einen Daumen hoch für dieses Video, es war ein sehr, sehr schönes Video. Schreibt uns in die Kommentare, wenn ihr noch weitere Videos von uns sehen wollt. Und sehen wollen. Und sagt uns vor allem, was für Videos. Ja. Bis dann. Tschüss.